Ich schalte jetzt zu Colonel Jiménez durch. Er ist unser mexikanischer Verbündeter in Juárez. Bitte, Colonel. General, Juárez ist die Hölle. Die Rebellen haben uns festgenagelt und ihr Panzer stampft uns in den Boden. Wir brauchen Hilfe. Sofort. Durchhalten, Colonel. Meine besten Männer sind unterwegs. Okay, Leit. Willkommen in Juárez. Der Mann geht heiß her. Colonel, wir sind am Boden. Ihre Position? Sie befinden sich südöstlich von uns. Der Panzer! Holen Sie sich den Panzer! Gut, Scott, du hast die Zeus. Neutralisiere den Panzer. Wir sind bei Ihnen, Chef. Den Panzer neutralisieren, ja, das is aa noch. So, Feind hinter mir. Nee, gut, da. Oh, der wundert. Da mal, geht's rund. Das is doof, schon, oder? Der Mister Brown is aa wieder mit von der Partie. Ich werde angegriffen. Pass auf, die hat, glaub ich, schon aufgebrennt gekriegt. Captain, stehe hier unter Feuer! Der Lümmel. Das is grad die Frage. Mit der da mitten durch, oder wie? Was sagt er denn? Da sind meine Freund. Ja gut, schauen wir mal. Vielleicht kommen wir da durch. Bumm, Schluss damit. Misch ein bissel mit. Gut gemacht, Captain. Aha, verstehe. Der Panzer des Hauses. Geh in Position. Ja, pass auf, Sie gehen in Deckung. Wir überräumen den Panzer. In Position und bereit. Ich bin da. In Position. Wobei, geht mir einfach doch. Dass man nichts hinterherum hat. Verstanden. Auf dem Weg. Jiménez' Männer sterben, Mitchell. Schalten Sie die Gegner aus, sofort! Moment, komm schon. Aber erstmal schalt ich ihn aus, bevor er mich ausschaltet. Ich bin da. Oh, Freunde. In Position und bereit. Wie schaut's denn aus? Bitte, wir stecken fest. Zerstören Sie den Panzer! Ja, Mann, geht nicht. Bitte melden, Sir. Gut gemacht, Captain. Kumpel, hat gesessen. Mit Mühe und Not. Ja, erwischt. So, einen so einen Wüterich haben wir noch, oder wie? Gut gemacht, Captain. Ja, Kumpel, was sagt denn das? Keiner mehr da, Captain. Ja, erwischt. Gehen Sie vor, Captain. Saubere Arbeit. Wie heißen Sie, Kapitän? Ich habe keinen Namen, Colonel. Ich bin ein Geist. Und war niemals hier. Verstanden. Bin ein Geist meiner selbst. Geist. Gute Arbeit, Ghost Team. Es befinden sich noch schwere Rebelleneinheiten im Bereich. Bleiben Sie wachsam. Rücken Sie vorsichtig auf Juarez vor. So, jetzt muss ich zum Checkpoint, oder wie? Toll, kann ich gar nicht entscheiden. So, wo geht's wieder durch? Da zumindest nicht, ja gut. Probieren wir andere Richtung. Okay, Scott, wir haben einen Vogel mit frischen Aufklärungsdaten in der Luft. Der Gegner weicht zurück und sammelt sich beim Supermarkt. Die graben sich ein, Scott. Also Beeilung! Wo möcht er? Zum Supermarkt. Verdammt guter Schuss. Gut gemacht, Captain. Ja, das is die Entfernung. So, aktuell sind wir beim Flughafen. Und er möcht jetzt da hinten irgendwo. Nachschublager. Bei der nächsten, gell? Oder gehen wir jetzt da in die? Eine Panzerfaust, ja, da schon her. Nimm die mit. Ach so, dann wirft das auch noch weg. Scheiße. Hätt ich gemeint, ich kann ihn zusätzlich mitnehmen. Für den Fall der Fälle. So, er sitzt da, schön gemütlich. Boah, ich geh mal da um. Wobei, Nachschublager war genau vor der Nosen. Also wenn du mich fragst, dann is die Lage zu ruhig. Das meint nix gut. Mitchell, pass auf, du näherst dich einem Feindsektor. Verstanden, in Bewegung. Beasley, da bleiben. Miteinander hin. Keiner mehr da, Captain. Verstanden. In Position und bereit. Bestätigt. Ramirez. Bei Fuß. Besser, Köter. In Position. Geh in Position. Ich bin da. So, wie schaut's denn aus? Nachschublager. Captain. Da sind zwei. Sir, Ziel am Boden. Kumpel, erhebe dich. Triff ich leichter. Bitte melden, Sir. Jawohl, Sir. Verstanden. Verstanden. In Position und bereit. Ich bin da. Mister Beasley. In Position. Der Feind ist da vorne. Ich mein, ich krieg den nicht mit. Feuer frei. Verstanden. Wo denn jetzt? Er schießt, der Bleed. Bleiben leise. Verstanden. Optiker. Feuerschutz. Hoppala. Ich werde angegriffen! Aber sie liegen, oder? Alle zwo. Bitte melden, Sir. Nein, Schnauze halten. Ich check mal die Lage. So, der Herr Dr. Braun. In Bewegung. In Position. Wir kommen zu Ihnen. Nachschublager. Ich sag mal, da drin gibt's was, hä? Wart einmal. Sir? Das ist Nachtsicht. Weil da seh ich ja nix. In Bewegung. Gut, du darfst. Ja, gut. Freunde, hat sich dotgelaufen. Die Mission hat Vorrang, Mitchell. Ja gut, hat sich erledigt. Hat mich so eben zerbrödelt. So, jetzt war ich da herum. Toll. Wir sind bei Ihnen, Captain. Pass auf, das hat ja gleich mal am besten funktioniert, gell? Biesli, andere Richtung. Da herum ist der Zauber vorbei. Okay, Scott, wir haben einen Vogel mit frischen Aufklärungsdaten in der Luft. Der Gegner weicht zurück und sammelt sich beim Supermarkt. Die graben sich ein, Scott. Also Beeilung! Ziel entdeckt. Captain, stehe unter Feuer! Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Pass auf, das ist Nachschublager. Eine heiße Angelegenheit, tät ich sagen. Der Elevator. Hey. So, den probieren wir von der anderen Seite. Vielleicht ist da besser. Auf dem Weg. Ja, warte mal. So hier. Verstanden. Bestätigt. Ich bin da. Mitchell, pass auf, du näherst dich einem Feindsektor. Ja, Mann, keine Panik. In Position und bereit. So, da waren doch zwei Mann, oder? Sir. Ich bin da. Wobei, mit der Braun, da gut, geh mit um. Jawohl. In Position. Gut gemacht, Captain. Hoppala, der drüber gestolpert. Über die Leiche. Ich vermute mal, die haben da schweres Geschütz drin. Die Rotburm. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Zwei Stück. Bitte melden, Sir. Nein, bin ich do. Verstanden. Captain? Ich bin da. Was sagt dann? Wer will's denn außer? Mag einer? Freiwillig immer erwünscht. Irgendwelche Sniper haben wir nicht, oder? Einer da hinten, einer vorne. Bitte melden, Sir. Hey, was haben sie da? Der 50 Pfennig. Aha. Das ist ein Rüpel. Hab ich Granaten? Hab ich nicht. Wahnsinniger. Scheiße, da zu. Vorbei. Boah, na, mit dem großen Ballermann. Sir. Hallo Kumpel, ich bin's, der Funkmaster. Scheiße, man sieht nix. Sir. Bitte melden, Sir. Bumm, ich hab ihn. Und er hat gefeuert. Geschafft. Die Luftabwehr in Ihrer Zone ist ausgeschaltet. Wir können Ihnen Luftunterstützung gewähren, aber es befinden sich immer noch viele Gegner in diesem Bereich. Die Jagdsaison ist eröffnet, Ghosts. Die Jagdsaison. Wir sind bereit, Ghost Leader. Pass auf, jetzt stief ich die. Bleibt sie gleich, oder? Geh da hinten. Zum Game Planet.